Bis morgen, dann in der Schule. Ja. Mach's gut. Du auch. Oh, bekomm ich keinen Kuss? Du bist ein Arschloch, Glenn. Und du hast einen kleinen Schwanz. Wiedersehen. Wiedersehen. Umarm' ich los! Glenn? Glenn! Was soll das werden? Hat das nochmal? Kapiss dich! Nein! Hört schon auf, ihr zwei! Bude! Bude! Ah! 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 Woo! Oh!